Wie die blaue Liebe des Himmels über allen Wesen, so wölbst du dein Gezelt über den Zerstreuten. Wie das Goldmeer der Sonne von Fluren zu Fluren, so flutest du von Seele zu Seele. Du bist wie ein einges Durchströmen. Du bist wie ein Umfangen in Tiefen der Seligkeit. Du bist wie ein Aufblühen unserer Heimat. Du bist wie ein Lichtwerden unserer dunklen Vernunft. Denn wir lagen im Schoße der Gottheit, einer im anderen. Wir lagen unerweckt im Geheimnis unseres Schöpfers. Wir waren uns näher als Liebe. Wir waren eins vor allem Anbruch der Gestalten. Siehe, du steigst wie ein Dom des Erinnerns aus dem Dämmer. Du steigst wie ein gewaltiges Türmen aus der Verschüttung der Zeit. Du läutest mit allen Glocken unseren Ursprung. Du läutest Tag und Nacht unsere ewige Heimkunft. Denn überall auf Erden wehet der Wind des Verlassens. Lausche, wie es in den Fluren der Welt klagt. Überall ist einer und niemals zwei. Überall ist ein Schrei im Gefängnis und ist eine Hand hinter vermauerten Toren. Überall ist einer lebendig begraben. Unsere Mütter weinen und unsere Geliebten verstummen, denn keiner kann dem anderen helfen. Sie sind alle allein. Sie rufen sich von Schweigen zu Schweigen. Sie küssen sich von Einsamkeit zu Einsamkeit. Sie lieben sich tausend Schmerzen weit von ihren Seelen. Denn alle Nähe der Menschen ist wie Blumen, die auf Krüften welken. Und aller Trost ist wie eine Stimme von außen. Aber du bist wie eine Stimme mitten in der Seele. Siehe, du trittst uns entgegen mit goldener Stirne im Widerscheinen unseres Glücks. Denn von dem wir ausgingen, der ist uns nachgefahren. Und von dem wir uns zerstreuten, hat sich uns versammelt. Er hat uns eingeholt im Schoß unseres Elends und hat sich zur Demut gemacht in deinen Händen. Er wohnt im Wein deiner Kelche und im weißen Brot auf deinen Altären. Du bettest ihn auf unsere Sehnsucht. Du bettest ihn auf unsere hungernden Lippen. Du bettest ihn tief ins Herz unserer Einsamkeit. Da geht sie auf wie entsiegelte Tore. Der Staub der Atome wehe zusammen, denn die Stille der Ewigkeit ist stärker als Sturm. Wir sind eines Leibes und eines Blutes. Wir sind die Flamme einer Beseelung. Du bist die einzige Gestalt der Welt. Deine Stimme spricht: Nun sei gebunden, du Gewaltige der Himmel, du Allmächtiger aus der Allmacht, du Alleinige aus den Altreihen, du ungeblendete Tochter des unblendbaren Glanzes, Liebe. Liebe, ich lege dich in die Ketten meiner Seele, gehe ein ins dunkle Herz der dunklen Menschheit. Kein Schmerz erlöse dich, keine Schmach errette dich, kein Tod ertöte dich aus meinen Armen. Sei Gefangene deiner ewiglich Gefangenen.